Bedecke deinen Himmel, Zeus, mit Wolkendunst und übe Knaben gleich der Distelnköpft an Eichen, Dich und Bergeshöhen muss mir meine Erde doch lassen stehen und meine Hütte, die Du nicht erbaut und meinen Herd, um dessen Glüt Du mich beneidest Ich kenne nichts Ärmeres unter dem Sohn als Euch, Götter Ihr nahret kümmerlich von Opfersteuern und Gebetshauch, Eure Majestät und darbtet, wären nicht Kinder und Bettler hoffnungsvolle Toren Da ich ein Kind war, nicht wusste, wo aus, wo ein kehrte ich mein verirrtes Auge zu Sonne, als wenn drüben wär Ein Ohr zu hören, meine Klage, ein Herz wie meins Sich des Bedrängten zu erbarmen Wer half mir wieder, der Titanenübermut? Wer rettete vom Tode mich, von Sklaverei? Hast Du nicht alles selbst vollendet? Heilig glühend Herz Unglühtest jung und gut Betrogen Rettungsdank Dem Schlafenden da droben Ich Dich ehren? Wofür? Hast Du die Schmerzen gelindet? Jedes Beladenen? Hast Du die Tränen gestillt? Jedes Geängstigten Hat nicht mich zum Mannes geschmiedet Die allmächtige Zeit Und das ewige Schicksal Meine Herren und Deine Wettest Du etwa Ich sollte das Leben hassen In Wüsten fliehen Weil nicht alle Knaben morgen Blütenträume reiften Hier sitz' ich Forme Menschen nach meinem Bilde Ein Geschlecht Das mir gleich sei Zu leiden Zu weinen Zu genießen Zu freuen sich Und Dein nicht zu achten Wie ich Ich bin ein bisschen